Cäsars grausamer Tod durch die Klingen von Meuchelmördern stürzte die römische Welt in Aufruhr und hat ihnen, unserer Pharaonin Kleopatra VII., Trauer und Schmerz gebracht. Ihr geliebter, Mentor, vertrauter und mächtiger Verbündeter ist nicht mehr. Sein gerade den Kinderschuhen entwachsener adoptierter Großneffe Octavian wurde zu seinem Erben bestimmt. Der viel erfahrenere Marcus Antonius, ehemals ein Konsul Caesars, jedoch wurde, zum Leidwesen des jungen Octavian, zum formellen Staatsoberhaupt ernannt. Dass euer gemeinsamer Sohn Ptolemäus Caesar, auch Caesarion genannt, in Caesars Testament nicht erwähnt wurde, konnte nicht weiter überraschen. Um ihr Kind und sich selbst in Sicherheit zu bringen und auch die Macht Ägyptens weiter zu erhalten, haben sie Rom mit Ziel Alexandria verlassen. Doch trotz der großen räumlichen Entfernung zwischen ihnen und Rom können sie die mörderischen Machtkämpfe dort nicht völlig hinter sich lassen. Noch immer gieren mächtige Männer nach Macht. Ihre Unterstützung und der Zugang zu den Reichtümern Ägyptens wären ein großes Plus für jede Partei. Dass sie in diesem Machtkampf den Sieger unterstützen, ist ungemein wichtig, denn eine Kollaboration mit dem Verlierer könnte leicht das Ende Ägyptens nach sich ziehen. Der dramatische Entscheidungskampf zwischen den rivalisierenden römischen Parteien, in dem Marcus Antonius Caesarianer den entscheidenden Schlag gegen die Streitkräfte von Brutus und Cassius führten, fand unlängst bei Philippi statt. Antonius, Octavian und Lepidus bilden nun ein Triumphirat, um das Imperium zu lenken, wobei Antonius Anspruch auf den östlichen Teil einschließlich Ägypten erhielt. Kurz nach dem Kampf befahl ihnen Marcus Antonius, zu ihm nach Tarsus in Kleinasien zu kommen, um ihm zu erklären, warum es so lange dauerte, bis sie sich auf die Seite der Caesarianer schlugen. Da sie sich nicht wie ein Hund herbeizitieren lassen, haben sie es in ihrer Weisheit abgelehnt zu antworten. Schließlich wissen sie besser als jeder andere, dass es sehr viel vorteilhafter ist, einen Römer nach ihren Vorgaben zu empfangen als umgekehrt. Daher sind sie, Pharaonin Kleopatra, nach Ägypten und nach Alexandria heimgekehrt. Es ist nun an der Zeit, den Ruhm dieser einzigartigen Stadt des großen Alexander, dessen Grab noch heute Scharen von Pilgern besuchen, zu neuer Größe zu führen. Alexandrias berühmte große Bibliothek zieht immer noch Gelehrte aus aller Welt an. Das helle Leuchtsignal des wunderbaren Leuchtturms von Pharos weist immer noch den Weg, damit die Seefahrer sicher durch die tückischen Wasser des Hafens gelangen können. Sie können nun die Schönheit der Stadt durch den Bau des weitläufigen Caesareums zu Ehren ihres ehemaligen Geliebten und ihres kleinen Sohnes noch weiter bereichern. Darüber hinaus sichern sie ihren eigenen Übergang zum ewigen Leben durch den Bau eines weiteren Mausoleums, sodass ihnen auch nach ihrer Reise zu den Feldern des Schilfs gebührend gehuldigt werden kann. Ob Marcus Antonius das nächste Mal wohl etwas mehr Takt walten lässt, wenn er nach ihnen ruft? Hallo, herzlich willkommen zu meinem Let's Play Pharao, ich bin euer Dominus und wir spielen aus der Episode Kleopatras Hauptstadt die Kampagne Alexandria mit dem Zusatz Kleopatra, das Erbe einer Königin. Julius Caesar ist tot, ermordet durch Brutus und seine Mittäter. Dieser Mord stürzt das römische Imperium in absolutes Chaos und hinterlässt unsere Pharaonin Kleopatra VII. In Schmerz und Trauer um ihren Geliebten und Verbündeten. Wen soll sie nun in Rom vertrauen, um ihre Interessen des Landes durchzusetzen? Kleopatra lässt sich Zeit, denn in Rom ist ein großer Machtkampf zwischen den verschiedenen politischen Fraktionen ausgebrochen. Dieses Zaudern von Kleopatra missfällt vor allem Marcus Antonius, der sie nach Tarsus zitiert, damit sie sich dort rechtfertigen kann. Kleopatra ignoriert dieses ungebührliche Verhalten ihr gegenüber. Wenn jemand was von ihr will, dann soll er zu ihr kommen. Aus diesem Grund reist sie zurück nach Alexandria, um ihre Stadt noch prächtiger auszubauen. Alexandria soll nun eine Bevölkerung von mindestens 10.000 Einwohnern aufweisen. Eine Kulturwertung von 80, eine Monumentwertung von 24,
Eine Wohlstandswertung von 70 und eine Königreichswertung von 80 sind zu erreichen. Als Sonderziel haben wir 6 Palastanlagen zu entwickeln. Ja, wie wir sehen, sollen wir nun Alexandria zu einer wahren Metropole ausbauen, die in Kultur und Wohlstand weit über Rom liegt. Diese Kampagne wird sehr anspruchsvoll sein und uns noch einiges abverlangen, und wir kehren zurück nach Alexandria. Wir bekommen direkt die Mitteilung, dass wieder loyale Soldaten zu uns zurückkehren wollen. Dafür sollen wir ein Fort der Infanterie und der Bogenschützen bauen. Und das machen wir später. Wir gucken uns erstmal die Karte an. Denkt aber an den Bug, erst die Forts zu bauen, bis ihr die erste Zwischenspeicherung durchführt. Gut, wir gehen mal in den Pausenmodus. Ja, an der Karte hat sich nicht viel verändert. Wir haben da hier im Norden unsere Küstenlinie. Unser Dynastiewohnsitz ist schon errichtet. Ja, wir haben hier die beiden Königstraßen. Ja, und hier haben wir jetzt das Mausoleum von Alexander dem Großen und die große Bibliothek, die wir in der letzten Kampagne von Alexandria errichtet haben. Gut, diesmal ist jetzt hier die Stadtmauer doppelt ausgeführt und wir haben überall entsprechend Türme errichtet, die auch teilweise mit Straßen schon angeschlossen sind. Hier im Süden haben wir wieder unser großes Schilfvorkommen, bewacht von Schlangen. Ja, und hier ganz im Süden haben wir wieder unseren fruchtbaren Nilschlamm. Weiter Richtung Osten wieder große Flächen, wo wir in der Wiesenwirtschaft Landwirtschaft betreiben können. Hier auch nochmal, ja, und Schlangen an diversen Stellen. Schauen wir mal, was wir produzieren können. An Farmen haben wir Getreide- und Gerstenfarmen. Wir können also wieder Gerste anbauen und wir können Fischfang betreiben. An Rohmaterial haben wir nur noch Schilf. Unser Tonvorkommen ist leider wohl komplett aufgebraucht. Herstellen können wir Schmuck, Bier, Leinen und Papyrus. Wir haben 3 Gottheiten zu huldigen: Re, Part und Bastet, wobei Re unser Schutzgott ist. Folgende Grabbeigaben haben wir auszuliefern: 4 Waffen, 400 Einheiten Leinen, 500 Einheiten Edelsteine, 700 Einheiten Luxuswaren und 200 Einheiten Papyrus. Dann schauen wir mal direkt nach unseren Handelspartnern. Unser nächster Handelspartner ist Mennefer. Mennefer verkauft uns jede Menge Getreide, Geschirr und Gerste und größere Mengen Papyrus, kauft bei uns jede Menge Holz und größere Mengen Luxuswaren. In der westlichen Wüste haben wir die Oase Baharia. Dieser Handelspartner verkauft uns größere Mengen Wild, kauft bei uns größere Mengen Fisch und Leinen. Unit am Mittellauf des Nils verkauft uns jede Menge Gerste und Sandstein, größere Mengen Flachs und Lein und geringe Mengen Kichererbsen, kauft bei uns jede Menge Holz und größere Mengen Luxuswaren. Auf dem Sinai haben wir Serabi el-Chalim. Dieser Handelspartner verkauft uns größere Mengen Edelsteine und Kupfer, kauft bei uns größere Mengen Stroh und Leinen. Gaza in Palästina verkauft uns größere Mengen Holz und Luxuswaren, kauft bei uns jede Menge Leinen und größere Mengen Papyrus. Tyros am östlichen Mittelmeer verkauft uns jede Menge Holz und größere Mengen Leinen und Luxuswaren, kauft bei uns größere Mengen Getreide und Stroh. Enkomi auf Zypern verkauft uns jede Menge Marmor und größere Mengen Holz, kauft bei uns größere Mengen Getreide und Bier und geringe Mengen Leinen. Knossos auf Kreta verkauft uns größere Mengen Fisch und Geschirr, kauft bei uns jede Menge Getreide, Bier, Luxuswaren und Papyrus in größeren Mengen. Athen verkauft uns jede Menge Geschirr und größere Mengen Luxuswaren, kauft bei uns größere Mengen Getreide, Gerste, Edelsteine und Marmor. Ja, und hier haben wir Rom. Rom verkauft uns größere Mengen Waffen, kauft bei uns jede Menge Getreide und Gerste und größere Mengen Luxuswaren. Ganz weit im Süden am Roten Meer haben wir noch Penet. Penet verkauft uns jede Menge Edelsteine und größere Mengen Luxuswaren und Kupfer, kauft bei uns größere Mengen Leinen und Papyrus.
Unsere Hauptexporte sind natürlich Papyrus, Bier, Getreide, Gerste und auch Fisch. Später dann auch Leinen, wo wir Flachs importieren müssen. Das gleiche gilt auch für die Luxuswaren, wo wir die Edelsteine importieren müssen. Was ist nun der Plan? Wir werden Alexandria so aufbauen, wie wir sie bei der Kampagne Ptolemäus verlassen haben, und werden dann die Monumente errichten, ja, und natürlich die Bevölkerung auf 10.000 Einwohner erhöhen. Ja, und natürlich unser Villenviertel errichten, wo wir unsere 6 Palastanlagen entwickeln müssen. Ja, beginnen wir nun mit dem Aufbau von Alexandria. Wieder müssen wir als erstes diese Schlangenrudel hier einkästeln, damit unsere Schilfsammler hier ungestört den Rohstoff abbauen können. Dafür die Geschwindigkeit mal wieder ganz runter. So, und dann werden wir erstmal den Wald hier roden. Und dann werden wir jetzt hier kleine Statuen bauen. So, diese Schlangen sind eingekästelt und wir haben wirklich eine üppige Stadtkasse. Schaut euch das an, was wir an Deben haben. Damit können wir es aus dem Vollen schöpfen und die ersten Wohngebiete aufbauen. Bevor wir unsere Wohngebiete jetzt konzipieren, habe ich hier am Eingang der Stadt unsere beiden Forts errichtet, für die Infanterie und für die Bogenschützen. Ja, und die Forts sind auch schon jetzt hier entsprechend gefüllt mit den Soldaten. Jetzt können wir loslegen und unsere Stadt aufbauen. Ja, dank unserer üppigen Stadtkasse habe ich hier unser Stadtgebiet schon komplett vorgeplant mit 4 Wohngebieten, die sich jetzt hier um diese 2 Monumente gruppieren. Ja, und die Freiflächen, die wir jetzt hier haben, die werden wir später mit den Dienstleistungsgebäuden füllen, die wir schon in der Kampagne Ptolemäus dort gebaut haben. 2 Straßen führen jetzt hier auf die südliche Landmasse. Ja, und hier haben wir wieder die Straße, die bis zum fruchtbaren Nilschlamm führt. Wir werden jetzt hier in altbekannter Weise eine kleine Siedlung errichten. Ja, wir haben unsere Siedlung mit den entsprechenden Dienstleistungsgebäuden. Wir werden hier nochmal eine kleine Siedlung errichten, damit hier besserer Zugang zum Arbeitsmarkt ist. So, und jetzt können wir die 2 ersten Wohngebiete im großen Stadtgebiet parzellieren. Die 2 Wohngebiete hier direkt an der Küste sind parzelliert und mit den nötigsten Dienstleistungsgebäuden versehen. Wir haben auch schon einen Tempel für den Schutzgott Ra gebaut. Ja, wir brauchen jetzt unsere Bürger, die einwandern. Die Geschwindigkeit können wir schon mal auf 70% stellen. Und in gewohnter Weise beim Aufsehen der Arbeitskraft die Prioritäten verteilen. Auch hier zahlen wir wieder etwas mehr Lohn und setzen die Steuern vorübergehend auf 0. Ja, und da kommen auch schon unsere ersten Siedler. Sehr gut, wir werden jetzt gleich in gewohnter Weise mit der Produktion von Papyrus beginnen. Wir werden Getreide anbauen und Fischfang betreiben und unsere Bürger mit Nahrungsmitteln versorgen. Wir schauen dann in unsere Stadt wieder rein, wenn wir die ersten Handelsrouten eröffnen. Ja, wir bekommen schon ein Geschenk von der Stadt Mennefer. 1000 Einheiten Kichererbsen. Allerdings haben wir noch kein Silo oder Warenlager. Ich glaube, es kommt ein bisschen sehr früh, weil wir müssen jetzt erstmal die anderen Dienstleistungsgebäude mit Mitarbeitern versorgen. Ich glaube, wir werden das Geschenk ausschlagen. Ja, jetzt bekommen wir ein interessanteres Geschenk von der Stadt Gaza, die uns 600 Einheiten Holz schenken möchte. Ja, Holz finde ich jetzt sehr spannend. Ja, und die 1000 Kichererbsen von Mennefer haben wir jetzt nicht angenommen. Das Geschenk ist verwirkt. Okay, kann ich mit leben, aber das Holz hätte ich gerne. Bauen wir schnell hier mal ein Warenlager hin. So, und das kann jetzt erstmal Holz aufnehmen. Das hätte ich natürlich gerne. So, ja, dann bauen wir mal direkt hier unsere Werft und auch die ersten Fischereihäfen auf. So, das Warenlager ist schon in Betrieb, sehr schön.
Wir nehmen die 600 Einheiten Holz an. Vielen Dank, das finde ich super. Ja, ich weiß, wir haben die 1000 Kichererbsen als Geschenk verwirkt. Das braucht ihr uns jetzt nicht dauernd zu sagen. So, Silo errichten wir, weil wir jetzt hier auch schon einen Fischereihafen gebaut haben. Ja, und dann können wir jetzt das hier auch nochmal entsprechend vervollständigen. Ja, und wir bekommen eine hervorragende Überschwemmung nächstes Jahr. Das erinnert mich daran, mal die Felder zu bauen. Ich habe das gerade mal noch den Fährhafen errichtet, damit wir später hier auch Fischfang betreiben können. Dann errichten wir jetzt hier unsere Felder. Ja, mittlerweile haben wir schon 500 Einwohner in unserer Stadt. Die Arbeitslager hatte ich ja schon vorher gebaut, sodass wir jetzt hier direkt mit der Produktion von Getreide anfangen können. Ja, wir haben jetzt 10 Getreidefarmen und ich habe auch schon 2 Gerstenfarmen gebaut, damit wir gleich mit der Bierproduktion auch schon beginnen können. Geschwindigkeit wieder auf 70%. Ja, und die Papyrusproduktion, die werden wir hier etablieren. Deswegen habe ich hier diesen Loop gebaut. Dann können wir jetzt schon mal hier die Schilfsammelstellen bauen. 2 jetzt erstmal. Hier können wir noch die dritte bauen. Und dann werden wir hier schon mal 4 Papyruswerkstätten errichten. Dann sollten wir aber auch hier noch eine Feuerwache und ein Architekturbüro hinbauen. Ja, und das läuft auch schon alles. Ja, wir werden jetzt hier noch die Lagerhäuser errichten. Und sobald wir das erste Papyrus im Warenlager haben, beginnen wir mit dem Export. Wir bekommen die erste Forderung, und zwar von der Stadt Gaza, die 1100 Einheiten Getreide haben möchte in 12 Monaten. Und zwar, weil wir das Holz angenommen haben. Ja, das ist durchaus gerechtfertigt. Wir haben hier schon die Warenlager gebaut. Die muss ich jetzt noch eben einstellen. So, dieses Warenlager wird Stroh annehmen. Ja, dieses Warenlager wird jetzt hier erstmal nichts annehmen. Das ist immer die große Einstellerei hier. So, und dann kann hier das Warenlager hin, welches jetzt Getreide annimmt. Sehr gut. So, und dann haben wir hier das Warenlager für Bier und hier ist das Warenlager für, nicht für Stroh, sondern für Gerste. Für Stroh habe ich hier eingerichtet, ja. Das ist am Anfang immer relativ kompliziert, aber sobald man das alles eingestellt hat, läuft es eigentlich so. Dieses Warenlager, wo wir Holz eingelagert haben, wird auch Papyrus annehmen. Und mittlerweile schon 1000 Einwohner in Alexandria. Mal wieder sind unsere Gottheiten nicht glücklich mit uns. Oh, unser Schutzgott ist erzürnt. Okay, gut. Wir bauen jetzt erstmal nochmal Tempel für die anderen Gottheiten. Part kommt hier hin. Ja, und hier auf der Südseite können auch wieder 2 Tempel hin. Bastet und natürlich Re nochmal. Und dann bekommt Re auch einen Schrein. Die sind ja alle hier furchtbar eifersüchtig. So. Ja, wir brauchen noch einen Handelspartner für unser Papyrus. Gaza kauft Papyrus und jede Menge Leinen und verkauft uns auch das Holz. Das brauchen wir ja. Gut. Handelsroute eröffnen wir, eine Seeroute und dann können wir Papyrus schon mal auf Verkauf stellen. Wo ist Papyrus? Dort. Ein Dock errichten. Ja, ich weiß. So, und dann brauchen wir aber hier auch nochmal eine Feuerwache und ein Architekturbüro. Das müssen wir so bauen, weil hier kommt noch ein Dock hin. Ja, ich habe jetzt hier schon diese Insel besiedelt, damit wir jetzt jede Menge Fisch mal produzieren können. Damit wir auch unsere Bevölkerung jetzt genügend mit Nahrungsmitteln versorgen können. Bauen wir noch schnell unsere Arztpraxen, dann haben wir die Gesundheitsversorgung auch abgehakt. Ja, 6 Monate bleibt uns noch, bis das Getreide nach Gaza gebracht werden muss. Aber ich glaube, da kommt unsere erste Ernte.
Das passt ja dann ganz gut. Und wir haben auch hier schon einen ersten Handelspartner aus Gaza. Ja, die Forderung kann erfüllt werden. Wir haben jetzt genug Getreide im Warenlager. So, bitte, danke. So, das Silo muss ich noch einstellen. Das habe ich ganz vergessen. Getreide kann jetzt hier maximal gefordert werden. Nein, 3/4, weil wir brauchen ja auch noch ein bisschen Platz für unsere Fischbestände hier. So, das habe ich hier verkehrt gebaut. Mal wieder. Weil ich von hier aus anfangen möchte. So, dann haben wir nämlich hier noch ein bisschen Platz für Schreine. So. Das passt. So, Bier haben wir jetzt auch in der Produktion. Ja, und wir bauen jetzt hier die Basare auf. Na, ich glaube erstmal im Einwohngebiet, sonst haben wir zu viele Bürger, die eine Arbeitsstelle brauchen. So, schnell einstellen hier. Ja, Serabit El Chadim ist noch interessant. Kauft nämlich bei uns das Stroh ein und auch Leinen. Handelsroute eröffnen wir. Das ist jetzt eine Landroute und dann kann das Stroh auch verkauft werden, weil wir können ja keine Ziegel produzieren. Was sollen wir sonst mit dem ganzen Stroh? Unsere Gottheiten sind wieder zufrieden. Ich bin es auch. Dann werden wir jetzt hier mal noch schnell unseren Festplatz errichten. Und wieder eine hervorragende Überschwemmung. Wunderbar. So, dann können wir auch jetzt für Reh mal ein Fest abhalten. Ja, dann sollten wir auch nochmal nach unseren Risiken gucken. Feuer. Ja, das sieht im Moment noch ganz gut aus. Hier müssen wir mal aufpassen in unserem Produktionsgebiet. Ja, und das sieht ja eigentlich ganz gut aus, außer hier. Da weiß ich jetzt nicht, warum jetzt dieses Arbeitslager eine Brandgefahr darstellt. Aber da kommt ja unser Feuerwehrmann. Schäden. Oh, ein Geschenk des Nachbarn. Gaza möchte uns 500 Einheiten Luxuswaren schenken, da wir das Getreide zur Verfügung gestellt haben. Aber es ist noch kein Warenlager freigeschaltet, das sollten wir jetzt machen. Und unser üppiges Fest für Reh. So, wir waren aber den Schäden noch stehen geblieben. Schäden, das sieht hier eigentlich auch alles gut aus, außer hier. Da haben wir jetzt die Sperren. Ja, gebaut an unserem Festplatz müssen wir jetzt die Sperre verschieben, nämlich so. Ja, wir sollten unser Warenlager jetzt tatsächlich mal freischalten. Hier das Warenlager, wo wir Holz und Papyrus lagern, kann auch jetzt Luxuswaren annehmen. Ja, und ich habe hier natürlich noch eine Feuerwache und ein Architekturbüro an unserem Festplatz gebaut. Hier kommt ja später der Tempelkomplex des Rehs hin. Ja, Bier haben wir jetzt auch im Warenlager. Können wir verkaufen, wenn wir einen Handelspartner haben? Ja, in dem Fall würde ich jetzt die Handelsroute nach Knossos eröffnen. Knossos kauft nämlich Bier und Papyrus und verkauft uns größere Mengen Geschirr, weil wir müssen ja Geschirr komplett importieren. Ja, die Handelsroute eröffnen wir. Dann können wir jetzt Bier auch verkaufen. Ja, wir nehmen die Luxuswaren an. Vielen Dank. Dann können wir die Luxuswaren auch komplett verkaufen. Ja, und jetzt könnten wir eigentlich auch allmählich anfangen, Sandstein zu importieren für unser Mausoleum. Unit verkauft uns jede Menge Sandstein und auch Flachs für unsere Leinenproduktion. Okay, die Seeroute eröffnen wir. So, dann fangen wir mal an, unseren Sandstein zu importieren. 240 Blöcke. Ja, und dann brauchen wir natürlich auch Warenlager. Dann können wir hier schon mal welche errichten. So, dann können die erstmal alle Sandstein annehmen. Obwohl das eigentlich doof ist, weil wir möchten ja hier später auch unsere Leinenproduktion beginnen. Ja, wir machen das mal eben kurz nochmal anders. Dieses Warenlager soll Flachs annehmen. Und man kann dieses Warenlager hier Leinen annehmen. So, und dann machen wir Folgendes.
Dann errichten wir jetzt erstmal hier Warenlager. Hier passen nämlich genau 3 Stück immer hin. Und dann werden wir hier den ganzen Sandstein einlagern. Wir brauchen noch weitere Docks. Die passen auch hier hin. Und noch ein weiteres Silo. Für Getreide. Und für Fisch. Ja, ich denke mir, läuft alles wieder sehr gut. Wir werden jetzt schon mal ein bisschen Unterhaltung. Oh, die Gesundheit der Stadt wird schlechter. Ja, wir brauchen definitiv jetzt hier auch ein Bazar. Wir dürfen die Wohngebiete nicht zu lange ohne Nahrungsmittel lassen. Ja, und dann sorgen wir jetzt auch mal für ein bisschen Unterhaltung. Musikpavillons. Die Jonglierschulen errichten wir hier, jeweils in beiden Wohngebieten. Da müssen wir nur nachher schauen, ob wir nicht hier auch nochmal eine Feuerwache und ein Architekturbüro bauen sollten. Ja, Sandstein wird auch schon fleißig importiert, das ist sehr gut. Ja, wir sollten hier auf dieser kleinen Insel auch noch einen Arzt etablieren. So, sehr schön. Ja, und hier bauen wir nochmal später 3 Kriegshäfen auf, für alle Fälle. Jetzt haben wir doch eine Seuche, das ist gemein. Wo denn bitte? Okay, das verstehe ich nicht. Naja gut, vielleicht kommt der Arzt tatsächlich nicht hier hin. Dann machen wir Folgendes, dann bauen wir jetzt hier noch eine Arztpraxis auf. So, dann können wir die Papyrusproduktion noch hier erweitern. Da passen nämlich insgesamt 8 Papyruswerkstätten hin. Ja, dann sollten wir, glaube ich, noch eine Schilfsammelstelle hier errichten. Super. Eine erneute Forderung von der Stadt Gaza. 600 Einheiten Bier in 10 Monaten, da wir die Luxuswaren angenommen haben. Naja, das ist hier so ein Hin und Her. Wir nehmen ein Geschenk an und müssen dafür eine Forderung erfüllen. Ja, und Re ist mit uns zufrieden und verbessert den Ruf im Königreich. Vielen Dank. Bier produzieren wir schon, wunderbar. Dann sollten wir dieses Gut auch jetzt hamstern. So, das Bier haben wir im Warenlager. Können wir verschicken, dann können wir auch Bier wieder verkaufen. Das sollten wir auch jetzt schnell, weil mit dem Import von Sandstein müssen wir schon gucken, dass wir auch genügend Exportware verkaufen. Ja, ich würde gerne diesen Streifen hier nutzen, um Gerstenfarmen zu errichten, um da einen stetigen Nachschub für unsere Brauereien zu generieren. Dafür brauchen wir aber auch hier eine kleine Siedlung, glaube ich. Wie machen wir das? Ich denke mir mal so. Dann brauchen wir den Wasserheber. Der kann hier hin. Dann führen wir den Wassergraben direkt hier so. Ja, dann bauen wir hier. Brauchen wir jetzt wirklich nicht viel an Parzellen, aber die Basics. Ja, und dann bauen wir hier die Gerstenfarm auf. Die werden jetzt nicht die größte Fruchtbarkeit haben, denke ich mir. Ja, und mittlerweile haben wir schon 2000 Einwohner in Alexandria. Ja, dann schauen wir mal nach unseren Fruchtbarkeiten hier. 80%, das ist gar nicht schlecht. 75 geht auch. 65 geht. Ja, 58, das geht auch noch gerade. Besser als ich gedacht habe. Ja, und hier warten unsere Karrenschieber mit dem Schilf. Wir können tatsächlich noch weitere Papyruswerkstätte bauen. Ja, und ein Feuer in der Stadt. Wo denn? Ja, das ist natürlich ein bisschen doof hier. Dann müssen wir hier, glaube ich, auch nochmal Feuerwachen und Architekturbüros bauen. Ja, ich wollte ja hier noch weitere Papyruswerkstätten bauen. Die passen doch hier noch gut hin. Noch 2 Stück. Das kann man eventuell sogar noch weiter ausbauen, wenn die Kapazität da ist. Ja, dann sollten wir aber auch jetzt hier ein Silo
auch errichten, damit unsere Bevölkerung hier mit Nahrungsmitteln versorgt werden können. Getreide wird gefordert zur Hälfte. Ja, und ich denke mir mal, das läuft soweit ganz gut hier. Wir bekommen die nächste Forderung. 500 Einheiten Luxuswaren für die Stadt Rom in 11 Monaten. Gut, die kaufen wir jetzt ein. Wir könnten tatsächlich Schmuck produzieren und verkaufen. Allerdings müssen wir ja Palastanlagen entwickeln und die brauchen in ihrer Entwicklung ja die zweite Luxuswarenart. Dann können wir die Luxuswaren gar nicht mehr exportieren, da wir sie ja importieren müssen. Von daher werde ich keinen Schmuck produzieren und lieber die Produktion unserer Exportgüter weiter ausbauen. Ja, und ich sehe, der Schmuck ist gerade geliefert worden. Schnell den Import wieder ausschalten und die Forderung verschicken. Das passte doch jetzt ganz gut. Ja, 119 Arbeitslose, das ist eine Arbeitslosenquote von 13%, das ist so hoch. Wir sollten jetzt tatsächlich auch mit der Leinenproduktion beginnen. Die werde ich jetzt hier etablieren. Die Warenlager habe ich ja hier schon entsprechend eingestellt. Wir importieren jetzt mal den Flachs. Was nehmen wir? 1000 Einheiten. Und dann bauen wir jetzt unsere Webereien. Ja, das baue ich hier noch um, beziehungsweise so. Dann kann doch hier nochmal ein Schrein für Part gebaut werden und auch für Bastet. Ja, ich denke mir mal, wir könnten unseren Großstadtpalast bauen und dann auch schon Steuer eintreiben. Unsere Wohngebiete entwickeln sich ja hier prächtigst. So, einmal bitte den Großstadtpalast und dann die Steuereintreiberbüros. Und wir stellen die Steuer auf 9%. Ja, Flachs ist auch schon eingekauft worden. Unsere Stadtkasse geht ein bisschen in die Knie. Wir sollten dann auch das Leinen, was wir jetzt produzieren, sofort verkaufen. Wieder einmal unzufriedene Götter. Ein Fest für Bastet. Naja, und dann denke ich mir mal, müssen wir nachher auch nochmal Tempel errichten. Ein Geschenk von der Stadt Rom, da wir die Luxuswaren geschickt haben. 7 Waffen. Nicht schlecht, dafür müssen wir ein Warenlager freimachen. Hier, dieses Warenlager, wo wir später Geschirr einlagern, kann jetzt Waffen annehmen. Sehr schön, ich glaube, wir haben sogar Waffen für Grabbeigaben auszuliefern. Ja. Wunderbar. 4 Stück. Können wir denn mit Waffen überhaupt was machen, außer Infanteristen ausbilden? Ja, wir können Waffen tatsächlich nur importieren. Damit können wir eigentlich gar nichts großartig anfangen. Aber ich denke, wir müssen eigentlich unser Militär nicht weiter ausbilden. Wir haben ja unsere Infanteristen und auch unsere Bogenschützen von der letzten Kampagne. Ja, wir nehmen die Waffen an. Vielen Dank. Und die Königreichswertung steigt, da wir das Geschenk von Rom angenommen haben. Keine Ursache. Ja, dann verschicken wir doch schon mal die Waffen. Was haben wir denn noch? Edelsteine, Luxuswaren und Papyrus und Leine. Das sind ja alles keine großen Mengen. Das können wir nachher alles schon schön verschicken. Ja, es werden jetzt Arbeitskräfte benötigt, da ich jetzt hier die Pavillons errichtet habe. Aber durch die gesteigerte Attraktivität wandern auch wieder neue Bürger in unsere Stadt ein. Und es kann eine neue Handelsroute eingerichtet werden, und zwar zur Stadt On, da es diplomatische Vermittlungen gab. Und unser üppiges Fest für Bastet. On verkauft uns jede Menge Sandstein und größere Mengen Geschirr und Granit, kauft bei uns größere Mengen Fisch und Bier. Wunderbar, wir haben einen weiteren Handelspartner, der Sandstein uns verkauft und Bier bei uns kauft. Super. Handelsroute ist recht günstig, 165 Deben, Landroute, wunderbar. Ja, dann sollten sich unsere Sandsteinlager aber jetzt auch relativ zügig füllen, denke ich mir.
Ja, wie ich es vermutet habe, dank der neuen Handelsroute nach On konnten wir unseren Sandstein relativ schnell importieren. Wir haben mittlerweile die 240 Blöcke Sandstein. Wir können jetzt unser Mausoleum errichten. Unser Mausoleum kommt hierhin als Endpunkt dieser Achse, wo wir den Dynastiewohnsitz und auch den Stadtpalast errichtet haben. Dafür werden wir jetzt hier das noch gleichziehen. So, und dann müssen wir die Sperre aber hier versetzen. Und natürlich hier den Weg zurückbauen. Und jetzt können wir das Baufeld unseres Mausoleums hier hinsetzen. Das passt wunderbar. Ja, das gefällt mir sehr. Den Weg hier noch drumherum bauen. So, dann sollten wir aber auch hier Sperren setzen. So, der Weg kann weg und dieser Weg wird natürlich hier mit dem Weg um das Mausoleum verbunden. Die Lagerhäuser hier können alle weg, die brauchen wir jetzt nicht mehr. Und natürlich die vorhandenen noch neu einstellen. Hier braucht kein Sandstein mehr eingelagert werden. Und hier, wo unser Bier eingelagert ist, braucht jetzt auch kein Sandstein mehr eingelagert werden. Wir haben jetzt nur noch dieses hier. Das ist das Warenlager für unsere Baustoffe. Jetzt brauchen wir noch unsere Gilden. Die Zimmermannsgilde errichten wir hier. Und die Steinmetzgilden kommen hierhin. Sehr gut. Holz haben wir ja jetzt noch. Brauchen wir im Moment noch nicht zu importieren. Dann werden wir jetzt hier noch ein Arbeitslager bauen für die Versorgung der Baustelle. Und hier können noch weitere Brauereien hin. Ja, das gefällt mir sehr gut. Wir beginnen jetzt auch mit der Besiedlung dieser beiden Wohngebiete. Da werden wir jetzt nur hier so einen kleinen Teil entsprechend schon mal parzellieren. Hier in beiden Wohngebieten. Ja, und natürlich dürfen wir jetzt die Basics nicht vergessen. Ja, unsere Wohngebiete hier sind jetzt mit den nötigsten Dienstleistungsgebäuden versorgt. Wir errichten jetzt hier das Silo. Hier kommt ein Versorgungszentrum hin, damit sich beide Wohngebiete auch entsprechend versorgen können. Dieses Silo wird jetzt Fisch fordern, 1/4, und natürlich Getreide, 3/4. So. Dann sollten wir aber auch hier noch eine Feuerwache, Architekturbüro, das gleiche machen wir auf der anderen Seite auch. Oh, eine Lohnerhöhung erfreut unsere Arbeiter. Ja, da werden wir jetzt gleich mal gucken. 32 Deben bekommen jetzt unsere Arbeiter. Naja, bei uns bekommt ihr natürlich 33. Ja, ich habe jetzt hier unsere Getreideproduktion noch maximiert. Wir können jetzt, glaube ich, nur noch 2 Getreidefarmen hier anbauen. Ich glaube, das geht hier. Ja, das ist soweit ganz gut. Die können wir zwar nicht bewässern, doch wir können sie doch bewässern. Warte mal, dann machen wir das so. Dann so. Nein, das kann hier komplett weg. Und dann bauen wir das so. Ja, wir können jetzt nur noch dieses Feld hier bewässern, dieses nicht mehr, ist nicht so ganz schlimm. Ja, die nächsten Farmen, die wir jetzt errichten müssen, können wir nur noch in der Wiesenwirtschaft kultivieren. Dann sollten wir jetzt schon mal den Wasserheber errichten. Der kann genau hier hin und dann den Bewässerungsgraben hier rausziehen. Ach, das passt ja wunderbar. Sehr schön. So, und dann geht der Wassergraben. Oh, mittlerweile haben wir schon 3000 Einwohner in Alexandria. Ja, und so kann das erstmal bleiben. Wir können jetzt hier noch 2 Gerstenfarmen errichten.
Ja, hier den Bewässerungsgraben noch hier ranführen. Und hier bauen wir die ersten Getreidefarmen auf. 3 Stück. Das reicht jetzt erstmal. Dafür müssen wir die Sperre hier natürlich aufheben. So, und hier können wir dann noch Schreine errichten. Das gefällt mir. Ja, und warum nicht? Hier eine Bühne. Die Wohngebiete hier auf der südlichen Landseite haben sich auch sehr gut entwickelt. Nahrungsmittel sind angekommen und auch Verschönerungen. Bauen wir hier noch ein paar Gärten. Ja, und unsere Papyrusproduktion ist wirklich super. Ihr seht, wir können immer noch Papyruswerkstätten bauen. Errichten wir dann noch eine hier hin. Wir können sogar hier noch welche hinbauen. Ja, wir müssen nur darauf achten, dass wir hier diesen Durchgang lassen für unsere Schilfsammler, sonst kommen die nicht an ihren Rohstoff ran, den sie ernten sollen. Ja, und hier auf unserer Baustelle des Mausoleums wird kräftig gearbeitet. Die ersten Sandsteinladungen werden zu unseren Steinmetzen gebracht. Ja, und ihr seht, das Warenlager füllt sich hier relativ schnell. Hier kann jetzt wirklich eine Sandsteinladung nach der anderen zu unserem Monument gebracht werden. Ja, wir sollten aber jetzt tatsächlich doch noch etwas Holz einkaufen. 200 Einheiten brauchen wir. Das reicht. Wir müssen ja gesagt mal nur unsere Zimmermannsgilde versorgen. Ja, und wir bekommen eine hervorragende Überschwemmung nächstes Jahr. Sehr schön. Hier in diesem Silo, was wir eben erst errichtet haben, ist schon Getreide eingelagert. Hier können wir jetzt auch in den beiden Wohngebieten die Basare errichten. So, die können sich jetzt erstmal nur um Fisch und Getreide kümmern. So, dann errichten wir jetzt hier 2 Warenlager. Dieses Warenlager kann schon mal Bier fordern. 1/4. Und dieses Warenlager hier kann jetzt Geschirr fordern. Auch 1/4. Und dann werden wir jetzt das erste Geschirr importieren. Wir importieren 800 Einheiten. So, dann kann nämlich die Entwicklung in den ersten beiden Wohngebieten vorangetrieben werden. Ja, und wir haben jetzt, glaube ich, jede Menge Geld schon in unserer Stadtkasse. Wir errichten jetzt hier den Tempelkomplex für Re. Ja, sieht doch sehr gut aus, gefällt mir. Ja, ich finde, alles läuft doch sehr gut. Hier in den beiden ersten Wohngebieten werden wir jetzt die zweiten Basare errichten. Und dann können wir jetzt hier auch schon die Gerichte bauen. Ja, wir werden jetzt mal die Wohngebiete etwas verschönern und nachher schon mit Geschirr versorgen. Und wir schauen mal, wie der Baufortschritt dann bei unserem Mausoleum ist. Eine erneute Forderung von der Stadt Rom. 500 Einheiten Luxuswaren in 11 Monaten. Ja, die Luxuswaren importieren wir immer. Da machen wir keine Produktion. Ja, 500. Und das Warenlager ist ja schon eingestellt dafür. Das läuft. Ja, und ihr seht, wie viel Sandstein hier zu unserem Mausoleum gebracht wird. Das ist Wahnsinn, wie schnell das jetzt geht. Das finde ich natürlich super. Hier den Vorplatz von unserer Bibliothek werden wir jetzt auch mal wieder verschönern mit einem Pavillon und natürlich mit den großen Statuen. Ja, wunderbar, so gefällt mir das. Ja, und hier die beiden letzten Wohngebiete haben jetzt auch sich sehr gut entwickelt. Nahrungsmittel sind angekommen und sogar hier die beiden Warenlager sind mit Waren gefüllt. Da können wir jetzt nachher bei der Entwicklung aus dem Vollen schöpfen. Allerdings müssen wir unsere Nahrungsmittelproduktion dann auch etwas anpassen. Wir errichten jetzt hier nochmal ein Dock. Da habe ich extra den Platz so freigelassen. Ja, und wir bekommen eine militärische Forderung. Und zwar ist die ägyptische Armee in einem Kampf bei der Stadt Kyrene verwickelt und wir müssen Soldaten zur Verfügung stellen.
in 5 Monaten. Ja, eine kleine Truppe wagt den Angriff auf Kyrene. Ja, schicken wir unsere Bogenschützen doch dahin, das sollte eigentlich reichen. Dann müssten wir allerdings nachher noch einen Drillplatz bauen, um die Verluste wieder aufzufüllen. Ich wollte aber jetzt hier noch Fischereihäfen bauen. So, ja, da muss hier auf jeden Fall eine Feuerwache hin. Und hier bauen wir ein Architekturbüro. Ja, und ich sehe gerade, die 500 Einheiten Luxuswaren sind auch im Warenlager. Den Import schnell stoppen und verschicken. So, und dann werden wir jetzt hier schon mal Verschönerung durchführen, weil sonst entwickeln sich später unsere Wohngebiete hier wirklich nicht weiter. Was nehmen wir denn? Ja, die große finde ich gut. So. Ja, und wieder eine perfekte Überschwemmung das nächste Jahr. Da sind wir wirklich gesegnet. Allerdings gehen unsere Nahrungsmittel hier auch relativ schnell weg. Ja, und ich wollte noch eine kleine Kriegsflotte bauen. Dann bauen wir doch schon mal hier einen Kriegshafen hin. Oh, der passt hier gar nicht hin. Und dann passt er hier hin. So. Da bauen wir 2. Ich denke mir mal, das ist jetzt wirklich nur, um eine Kriegsflotte zu haben. Wir haben Malaria. Wo denn bitte? Aha, hier. Naja, es kann durchaus sein, dass wir nachher nochmal Apotheken bauen müssen. Schließen wir aber jetzt erstmal hier unsere Kriegshäfen an. Ja, dann können wir jetzt hier noch weitere Fischereihäfen bauen. Damit haben wir aber wirklich jetzt eine gute Fischversorgung hier. Ja, und unsere erfolgreichen Soldaten kehren zurück. Sie konnten die Schlacht für sich gewinnen. Wunderbar. Nicht so schön ist, dass hier mein Fährhafen und mein Fischereihafen abgebrannt sind. Das müssen wir jetzt mal sofort wieder hier aufbauen. Und dann brauchen wir natürlich wieder hier unseren Fischereihafen. Ja, und ich sehe, dass die Schlangenrudel hier empfindlich nah an unserer Stadt angelangt ist. Wir müssen jetzt mal unsere Bogenschützen hierhin beordern. Die kommen ja jetzt gerade wieder. Aber wie viel haben wir denn überhaupt? 14. Ja gut, wunderbar. Dann kommt doch bitte jetzt mal hierhin und kümmert euch um das Problem. Das geht ja hier gar nicht an. Wir bekommen die nächste Forderung. In der Oase Baharia herrscht eine Hungersnot. 1300 Einheiten Fisch in 12 Monaten werden erwartet. Dieses Warenlager hier hat noch keine Bestimmung. Die bekommt es jetzt, und zwar Fisch anzunehmen. Den Fisch hamstern wir natürlich. So, und dann kommen auch jetzt Gott sei Dank unsere Bogenschützen, die mal hier dieses Massaker der Schlangen beenden. So, ihr kommt mal hier rüber. Und jetzt möchte ich gerne sehen, wo immer sich diese Schlangen bilden. Ja, und wir haben immer noch Malaria. Da werden wir uns nachher drum kümmern. Jetzt erstmal hier die Schlangen. So, die letzte ist jetzt hier beseitigt worden. Ah, da sehen wir sie, wie sie sich entwickeln. Ja, dann werden wir Folgendes machen. Dann müsste es eigentlich reichen, wenn wir hier tatsächlich kleine Statuen bauen. Ja. Dann dürften sie jetzt nicht mehr zu uns kommen. Na, ich sehe gerade, diese Statue brauchen wir, glaube ich, gar nicht. Ihr könnt zurück, habt ihr gut gemacht. Und hier kann jetzt wieder unbehelligt der Weg genutzt werden. Ja, und ihr seht, ich habe jetzt die Wohngebiete hier entsprechend schon weiter parzelliert. Wir werden jetzt hier auch noch eine Jonglierschule errichten und ein Konservatorium. Ja, und ich wollte ja noch einen Drillplatz errichten, damit die fehlenden Soldaten jetzt nochmal ausgebildet werden können. Den haben wir jetzt hier entsprechend gebaut. Den Fisch für die Oase Baharia haben wir auch schon vollzählig. Können wir verschicken. Sehr schön. Fisch wieder nutzen. Ja, und dieses Warenlager muss jetzt keinen Fisch mehr annehmen. Ja, und
mit Lebensmitteln sind wir jetzt, glaube ich, gut bedient. Das gefällt mir. Ja, und ihr seht, die Leinenproduktion habe ich ja auch ein bisschen erweitert. Dafür müssen wir aber noch den Flachseinkauf etwas erhöhen. Gucken wir nochmal nach unseren Handelspartnern. Wir haben noch Rom. Rom kauft Getreide und auch Gerste. Die Handelsroute eröffnen wir. Die Oase Bahria kauft Leinen und Fisch und verkauft uns Wild. Ja, Wild brauchen wir später noch für unseren Zoo. Können wir aber auch schon mal eröffnen. Ja, die Handelsroute nach Enkomi müssen wir definitiv eröffnen, weil Enkomi uns den Marmor verkauft, den wir später für das zweite Monument, nämlich das Caesareum, benötigen. Ja, und Bier und Leinen und Getreide wird ja auch gekauft. Wunderbar. Eröffnen wir auch. Ja, Tyros kauft auch nochmal Stroh bei uns und Getreide. So, jetzt haben wir auch, glaube ich, alle Handelsrouten offen. Ja, außer Penet. Penet, da brauchen wir jetzt im Moment, glaube ich, nicht diesen Handelspartner. Dafür brauchen wir jetzt nochmal ein paar Docks. Können wir hier noch welche errichten. Und die Königreichswertung steigt, da wir den Hungernden in der Oase Bahria mit dem Fisch geholfen haben. Sehr schön. Ja, und es ist Wahnsinn, wie schnell hier der Bau unseres Mausoleums vonstatten geht. Wir haben mittlerweile schon 57% fertig gebaut. Wir brauchen nur noch 72 Blöcke Sandstein. Das sind 18 Ladungen. Ja, so schnell habe ich noch nie ein Monument errichten sehen. Das gefällt mir sehr gut. Ja, und das erste Mal haben wir eine Heuschreckenplage hier in Alexandria. Wunderbar. Hatten wir in den letzten Kampagnen auch schon öfters. Ja, und wir haben hier unser Fest für Bastet. Ja, da kommen sie von Nordosten her. Ja, und unsere Felder stehen hier reif zur Ernte. Das ist echt eine Schande, aber da kann man nichts machen. Oh, wir bekommen ein Geschenk des Nachbarn. Menefer möchte uns 2500 Einheiten Getreide schenken. Naja, das müssen wir, glaube ich, annehmen, wenn wir jetzt hier kein Getreide mehr bekommen. Vielen Dank. So schwindet unsere Ernte wieder dahin. Ach, das ist sehr, sehr schade. Aha. Interessant, es wird doch noch ein Teil geerntet. Es wurde doch noch etwas gerettet vor den Heuschrecken. Na gut, dann haben wir noch ein wenig Getreide und Stroh, was wir ernten konnten. Ja, das trifft sich natürlich gut, dass ich jetzt die beiden letzten Wohngebiete komplett parzelliert habe. Aber wie gesagt, etwas konnten wir ernten und wir haben ja auch noch die Fischproduktion. Ja, ich baue noch weiter die Bierproduktion aus. Nochmal 4 Brauereien. Die werden zwar nicht alle hier versorgt von dem Warenlager, wo die Gerste eingelagert ist, aber da wir durch die Farmen ständig Gerstenernten haben, denn wir kriegen zweimal eine Ernte in der Wiesenwirtschaft, werden die Brauereien hier direkt auch entsprechend versorgt. Ja, wir wollten nochmal auf die Karte der Risiken gucken, und zwar Malaria. Da haben wir immer wieder hier Malaria-Fälle. Und zwar hier, weil diese kleinen einzelnen Wohngebäude irgendwie nicht versorgt werden. Ja, da auch. Ja, etwas seltsam, aber wir könnten noch hier außerhalb entsprechend eine Apotheke bauen. Lohnt sich das? Das ist eigentlich nur dieser Bereich hier. Ja, und die nächste Überschwemmung wird ausbleiben. Wunderbar. Ja, wir bauen dann jetzt doch nochmal hier eine Apotheke auf. Und hier auch. Ja, und dann sollten wir jetzt tatsächlich auch die Getreideproduktion in der Wiesenwirtschaft weiter vorantreiben. Ja, wir bauen das jetzt mal hier richtig aus. Wir bekommen ein Geschenk des Nachbarn. 600 Einheiten Edelsteine von der Stadt Serabit el-Chedim.
Da Sie meinen, dass wir etwas Hilfe gebrauchen könnten, na gut. Edelsteine können wir gut gebrauchen. Wir brauchen nämlich noch für die Grabbeigaben Edelsteine. Dann sollten wir jetzt mal ein Warenlager frei machen. Ja, und ihr seht hier weitere Farmen in der Wiesenwirtschaft, Gerste und auch Getreide. Und hier haben wir eine kleine Siedlung errichtet, damit hier unsere Farmen auch Zugang zum Arbeitsmarkt haben. Ich habe hier jetzt einen großen Loop gebaut, hier zu dieser Siedlung, und hier können wir noch weitere Farmen dann errichten. Aber ich denke mal, das reicht jetzt erstmal so. Hier dieses Warenlager, wo Fisch momentan noch drin ist eigentlich für nichts eingestellt, wird jetzt für Edelsteine freigeschaltet. Ja, und ihr seht, alle Brauereien arbeiten jetzt und wir haben 5000 Einwohner in Alexandria. Die Hälfte des Bevölkerungsziels haben wir geschafft. Wir nehmen die Edelsteine gerne an. Vielen Dank. Ah ja, das ist natürlich logisch. Jetzt fordert Serapit El-Chadin 700 Einheiten Luxuswaren in 9 Monaten, da wir das Geschenk angenommen haben, wenn ich das gewusst hätte. Gut, wir verschicken die 500 Edelsteine. Dann haben wir noch 100 im Warenlager. So, und dann können wir das Papyrus eigentlich auch schon ausliefern. Und dann kaufen wir die 700 Einheiten Luxuswaren. Hier das Warenlager war, glaube ich, für Luxuswaren eingestellt. Jawohl. Ja, und es kann eine neue Handelsroute eingerichtet werden zur Stadt Medum. Super. Ja, und die Luxuswaren haben wir schon im Warenlager. So, ich wollte hier noch 2 Schreine für Reh bauen. Ja, und dann werden wir jetzt die Luxuswaren schon nach Serapit El-Chadin verschicken. Wir lassen das aber jetzt, weil ich nämlich auch die Grabbeigabe schon losschicken möchte. Oh, da haben wir sie ja schon im Warenlager. Erstmal den Import wieder stoppen. So, und dann können auch jetzt die 700 Einheiten Luxuswaren verschickt werden. Dann haben wir jetzt noch das Leinen. Ja, und wir werden unsere Leinenproduktion jetzt auch nochmal erweitern. Dann haben wir jetzt insgesamt 9 Webereien. Ich weiß zwar nicht, ob der Import von Flachs ausreicht, um alle Webereien zu bedienen, aber wir brauchen noch Arbeitsstellen. Wir haben nämlich jetzt 10% Arbeitslosigkeit, das ist relativ viel, aber wir können auch jetzt schon die Einbalsamierungshäuser bauen und die Schreibschulen. So, und ich baue hier tatsächlich noch eine zweite Feuerwache in die Wohngebiete. Und hier haben wir noch Platz für später, wenn wir die Bibliotheken bauen müssen. Ja, und wir sehen, dass wir überhaupt keinen Sandstein mehr brauchen. Die Mitarbeiter aus den Arbeitslager dekorieren schon den Außenraum des Mausoleums. Super. Wir können den Import stoppen. Aber wir können dieses Gut nicht verkaufen. Das ist natürlich doof. Ach, wie ärgerlich. Jetzt habe ich hier ein ganzes Warenlager voll Sandstein, was ich nicht brauche. Ja, schweren Herzens reiße ich das jetzt ab und baue es neu. Und das wird jetzt hier mein Baustoffwarenlager für Marmor und für Granit. Und hier kann auch jetzt Holz angenommen. Das werden wir jetzt ja alles in diesen Warenlager einbringen, weil dieses Warenlager hier soll eigentlich jetzt nur noch für Papyrus frei gemacht werden. Wenn wir jetzt die ersten Schreibschulen errichten, müssen die ja mit Papyrus versorgt werden. Das heißt, das Holz wird jetzt hier nicht mehr angenommen. Luxuswaren auch nicht mehr, nur noch Papyrus. Ja, und wir haben einen verbesserten Handel mit Serapit El-Chadin, da wir die Luxuswaren zur Verfügung gestellt haben. Wir können jetzt hier mehr Edelsteine handeln. Ja, für uns ist nicht ganz so interessant. Interessanter ist eher, dass wir jetzt hier nochmal weitere Getreidefarmen bauen. Ja, und wir haben es tatsächlich sehr schnell geschafft, das Mausoleum für Kleopatra fertigzustellen.
Ja, wunderbar. Das werden wir natürlich nachher noch so richtig schön ausschmücken. Wir legen aber jetzt erstmal den Bauplatz für unser nächstes Monument fest, nämlich das Caesareum. Das kommt hier hin als Endpunkt dieser Achse. Dafür werden wir jetzt auch das hier nochmal gleich schalten. So, dann können wir nämlich hier auch Gärten bauen, so wie wir es auf der anderen Seite auch haben. So, jetzt müssen wir es natürlich so machen, dass es genau hier in der Mitte ist. Ja, eine weitere Forderung stört uns hier beim Platzieren des Baufeldes. Die Stadt Gaza bittet um 900 Einheiten Leinen in 12 Monaten. Ja, kann sie gerne haben. Leinen produzieren wir jetzt relativ viel. Können wir hamstern, kriegen wir hin. So, jetzt möchte ich meinen Bauplatz hier festlegen. Ja, wir sehen, das Baufeld ist doch recht groß hier von unserem Caesareum. Wir werden das jetzt hier mal so weiterziehen. Ja, dann schauen wir mal, was wir für unser Caesareum brauchen. Wir brauchen 152 Marmorblöcke, das sind 38 Ladungen. Und wir brauchen auch noch für den Rest 8 Blöcke Granit, das sind 2 Ladungen. Und ich glaube, den Granit brauchen wir zum Schluss. Dann werden wir jetzt erstmal nur Marmor einkaufen. 10 Blöcke reichen, denn wie bei der Bibliothek von Alexandria wird immer nur ein Steinmetz hier auf der Baustelle sein. Das Warenlager habe ich ja hier schon eingestellt und da kommt auch schon die erste Ladung Marmor. Das läuft jetzt hier auch. Sehr gut. Ja, während wir jetzt hier das Caesareum bauen, schmücken wir jetzt hier das Mausoleum noch richtig schön aus. Die Forderung nach den 900 Einheiten Leinen kann erfüllt werden. Verschicken wir, okay, und dann werden wir Leinen wieder verkaufen. Allerdings lassen wir jetzt mal 400 Einheiten im Warenlager. Ja, wir bekommen ein Geschenk des Nachbarn. Und zwar von der Stadt Gaza. Sie bedankt sich für die 900 Einheiten Leine, indem sie uns 600 Einheiten Luxuswaren zur Verfügung stellt. Wunderbar. Ja, ich hatte ja hier entsprechend die Luxuswaren ausgeschaltet. Da sollte nur noch Papyrus angenommen werden. Hier dieses Warenlager kann jetzt Luxuswaren auch annehmen. Die können wir später für unsere Villen natürlich noch gut gebrauchen. Ja, und hier auf unserer Baustelle des Caesareums können wir jetzt schon etwas sehen. Die Bodenplatte wird jetzt hergestellt. Ja, wir nehmen Luxuswaren gerne an. Vielen Dank. Ja, und wir bekommen die nächste militärische Forderung. Die ägyptische Armee ist in einem Kampf bei der Oase Baharia verwickelt. Wir müssen Truppen in 5 Monaten zur Verfügung stellen. Wieder wagt eine kleine Truppe einen Angriff. Da können wir unsere erfahrenen Bogenschützen hinschicken. Ja, und ich habe jetzt hier die breiten Magistralen, die in unsere Stadt führen. Wunderbar jetzt ausdekoriert mit Gärten und Statuen. Das ist natürlich einer Metropole wie Alexandria würdig. Ja, wir beginnen die nächste Entwicklungsstufe, werden jetzt hier in diesem Wohngebiet das Geschirr freigeben. Eine erneute Forderung von der Stadt Gaza, 700 Einheiten Getreide in 10 Monaten. Im Moment haben wir kein Getreide, aber ich glaube, die nächste Ernte wird eingefahren. Das sollten wir, glaube ich, schnell im Warenlager haben. Ja, wie gesagt, da kommt unsere Ernte. Das Warenlager ist voll mit Getreide. Wir können die Forderung erfüllen. Wunderbar. Und wir können jetzt, glaube ich, auch etwas Getreide mal verkaufen. Wir produzieren jetzt wirklich sehr viel. So, dann exportieren wir so viel, dass wir 1200 Einheiten immer im Warenlager haben, um unsere Silos zu befüllen. Ja, und wir bauen das letzte Dock hier jetzt auf. Dann haben wir insgesamt 8 Docks. Das sollte eigentlich reichen. Ja, unsere Gottheit Bastet ist erzürnt. Ja, wir sollten auch mal Tempel für unsere Gottheiten bauen. Wir werden jetzt erstmal ein Fest abhalten für Bastet. Und dann bauen wir nochmal Schreine.
Und eine hervorragende Überschwemmung nächstes Jahr. Wunderbar. Ja, wir werden dann jetzt hier Tempel errichten. Dafür werden wir diese Stadtmauer hier noch ein bisschen versetzen, damit wir hier Tempel bauen können. Und hier müssen wir definitiv Verschönerungen durchführen, damit sich die Gebäude hier auch weiterentwickeln. Ja, so sieht es auch ganz gut aus. Das gefällt mir. Und dann werden wir es auf der anderen Seite in dem Wohngebiet genauso machen. Und wieder erfreut eine Lohnerhöhung unserer Arbeiter. Ja, mittlerweile wird 33 Deben bezahlt im Königreich. Wir zahlen 34 Deben. Ja, und wir sehen, unsere Karrenschieber mit Fisch kriegen ihre Ware nicht mehr los. Die Silos sind alle voll. Dann können wir, glaube ich, auch etwas Fisch verkaufen. Hier, dieses Warenlager mit Edelstein und Schmuck kann jetzt Fisch annehmen. Und zwar zur Hälfte. So, dann kriegen die wenigstens mal ihren Fisch hier los. Und wir verkaufen Fisch. Komplett. Das wird sich aber ändern, sobald unsere Wohngebäude eine zweite Nahrungsmittelart benötigen. Naja, und wir haben immer noch ein Problem mit Malaria. Wo denn? Okay, dann bauen wir hier noch eine Apotheke auf. Dann sollte diese Gefahr auch minimiert sein. Ja, und in den letzten 2 Wohngebieten habe ich jetzt auch ein Balsamierungshaus und Schreibschule gebaut. Wir werden jetzt hier noch ein Warenlager errichten. Dieses Warenlager wird Papyrus annehmen. Und zwar 1/4. Und dann werden wir hier noch ein Warenlager bauen, was später Leinen fordert. Brauchen wir jetzt im Moment nicht, weil das Leinen werden wir für die Versorgung der Bürger benutzen. Für die Versorgung des einen Balsamierungshauses reicht jetzt erstmal das Warenlager bei unseren Häfen. Und eine erneute Forderung von der Stadt Rom, 500 Einheiten Luxuswaren in 11 Monaten. Naja, die Luxuswaren hatten wir ja schon im Warenlager. Können wir verschicken, alles gut. Kaufen wir eigentlich Luxuswaren im Moment noch ein? Nein. Gut. Ja, auf unserer Baustelle vom Caesareum hat sich noch nicht viel getan. Da sind jetzt die ersten Säulen errichtet worden. Das sind noch erst 20% fertiggestellt. Ja, ein Segen von Bastet, ein Fest für alle Gottheiten, wunderbar. Diesen Segen mag ich am liebsten. Ja, und im Moment bin ich damit beschäftigt, hier unsere Wohngebiete mit Plätzen noch so richtig schön aufzuhübschen. Geld genug haben wir im Moment. Unsere Stadtkasse ist prall gefüllt. Ja, und ich werde euch schon die ersten Bibliotheken bauen. Für eine Kulturwerte von 80 brauchen wir jede Menge an Bibliotheken. Mindestens 5, wenn nicht sogar mehr. Für Papyrus sollten wir dann auch tatsächlich mal ein Limit von 400 einstellen. Ja, und wir hatten ja noch einen neuen Handelspartner, nämlich Medum. Medum verkauft uns größere Mengen Stroh und Flachs und geringe Mengen Kichererbsen, kauft bei uns größere Mengen Luxuswaren und Holz. Ja, Flachs können wir noch gut gebrauchen. Diese Landroute eröffnen wir. Super, dann können wir unsere Leinenproduktion tatsächlich noch weiter ausbauen. Beziehungsweise ausbauen nicht mehr, aber dann werden unsere Webereien auch komplett mit Flachs versorgt. Ja, und wir haben eine kleine Segnung von Part. Werften, Webereien oder Juweliere werden mit einem vollen Vorrat von Rohmaterial versorgt. Sehr schön. Wir bekommen ein Geschenk von der Stadt Enkomi. 29 Blöcke Marmor. Das ist natürlich super, aber wir haben, glaube ich, nicht so viel Platz in unseren Warenlagern. Später. Nein, Waffen nehme ich jetzt von Rom nicht an, damit können wir wirklich nichts anfangen. Ja, vielen Dank, Re, dass du uns segnest. Der Ruf im Königreich wird verbessert. Ja, ich weiß, ich habe die Waffen nicht angenommen. So, jetzt müssen wir erstmal gucken, dass wir unseren Marmor noch unterbringen. Hier, dieses Warenlager kann noch Marmor annehmen. Das ist natürlich schön, wenn wir so viel Marmor haben. Ja, und hier dieses Warenlager für Papyrus kann jetzt auch noch Marmor annehmen. Ja, wir nehmen den Marmor gerne an.
Vielen Dank. Schaut euch doch mal an, was wir an Marmor jetzt haben. Aber dafür müssen wir jetzt auch 1000 Einheiten Edelsteine zur Verfügung stellen. Irgendein Haken war ja daran gewesen, ne? So, okay, dann müssen wir jetzt die Edelsteine einkaufen. Dieses Warenlager hier, wo wir Geschirr einlagern, kann jetzt die Edelsteine annehmen. Die anderen Warenlager sind nämlich alle voll. Okay, dann kaufen wir mal 1000 Einheiten Edelsteine ein. Ja, die Edelsteine sind im Warenlager. Sehr gut. Import stoppen und verschicken. Ja, und ihr seht, das zweite Wohngebiet ist auch schon mit Geschirr versorgt. Jede Menge neue Bürger. Wir sollten aber auch dann die Nahrungsmittelproduktion wieder etwas anpassen. So, allerdings, da kommt schon die nächste Ernte. Naja, komm, dann bauen wir noch mal ein paar Getreidefarmen auf. Und auf unserer Baustelle des Caesareums kann man jetzt doch schon etwas erkennen. Hier diese Tempelanlage im griechischen Stil. Ja, ich bin mal sehr gespannt, wie das fertige Monument aussehen wird. Ja, die nächste Forderung von der Stadt Mennefair. 1000 Einheiten Bier für das große Fest zu Ehren von Re in 9 Monaten. Und nochmal bekommen wir ein Geschenk, da wir die Edelsteine nach Enkome geschickt haben. 13 Einheiten Marmorblöcke, nehmen wir gerne an. Vielen Dank. Wieder eine kleine Segnung von Re. Unsere Handelspartner werden mehr Produkte kaufen, als sie eigentlich vorhatten. Vielen Dank. Ja, und wir haben sogar das Bier im Warenlager. Das brauchen wir gar nicht zu hamstern. Verschicken wir sofort. Naja, Bier wird ja auch in unserer Stadt noch nicht verwendet. Das werden wir nachher reglementieren. Schauen wir mal nach unseren Wertungen. Ja, für die Kulturwertung brauchen wir jetzt ein Senate-Haus. Das werden wir nachher errichten, wenn wir unser Villengebiet aufbauen. Die Wohlstandwertung stagniert momentan. Wir müssen unsere Gebäude weiter ausbauen, klar. Ja, und die Königreichswertung sieht auch nicht so schlecht aus. Monumentwertung, da müssen wir natürlich weiter an unserem Caesareum bauen. Naja, Bevölkerung und auch die Palastanlagen, das fehlt alles noch. Ja, wir haben noch einiges zu tun. Solange wir jetzt noch mit dem Bau des Caesareums beschäftigt sind, können wir schon mal unser Villengebiet vorplanen und entwickeln lassen. Das Villengebiet kommt hierhin. Am Endpunkt der langen Achse bei dem Mausoleum für Kleopatra. Wir werden dann hier entsprechend ein Versorgungszentrum für das Villengebiet errichten. Wir haben hier mit den Wohngebieten noch viel Ausbaupotenzial. Hier können noch jede Menge neue Bürger einziehen, denn wir brauchen jede Menge an Mitarbeitern, wenn wir jetzt das Villengebiet und das Versorgungszentrum einrichten. Und wir dürfen auch nicht vergessen, dass wir noch eine Kulturwertung von 80 brauchen. Da müssen wir auch noch jede Menge Kultureinrichtungen bauen. Gut, beginnen wir jetzt mit der Entwicklung unseres Villengebietes. Wir haben jetzt hier unser Villengebiet errichtet mit 8 Villenstandorten, die wir ja zu Palastanlagen entwickeln müssen. Wir haben einen Großteil der Dienstleistungsgebäude schon errichtet. Es fehlt jetzt nur noch die Bibliothek, das Gericht und das Senate-Haus und natürlich jede Menge große Statuen, um die Attraktivität so weit zu bringen, dass wir auch Palastanlagen entwickeln können. Ja, und wir bekommen wieder eine militärische Forderung. Und zwar ist die ägyptische Armee in einem Kampf bei der Stadt Kyrene verwickelt und wir müssen Truppen in 3 Monaten zur Verfügung stellen. Wieder wagt eine kleine Truppe einen Angriff. Ja, und dann werden wir wieder unsere Bogenschützen zur Verfügung stellen. Die sind ja da sehr erprobt. Ja, ich finde, das sieht soweit ganz gut aus. Wir lassen jetzt mal hier die Gebäude weiterentwickeln. Was wir allerdings schon bauen können, ist das Gericht. Das kann hier hin. Ja, und wie ich erwähnt habe, haben wir jetzt hier unser kleines Versorgungszentrum mit dem Silo. Das muss ich noch einstellen. Das Silo fordert jetzt
die Hälfte Getreide und die Hälfte Fisch. Wir haben hier auch entsprechend die Lagerhäuser. Die sind schon alle eingestellt. Dieses Lagerhaus wird hier Leinen fordern, immer ein Viertel. Dieses Warenlager hier das Bier. Ja, dieses Warenlager wird Geschirr fordern. Und dieses Warenlager hier wird Luxuswaren fordern und wird Kichererbsen aufnehmen. Wir brauchen ja eine dritte Nahrungsmittelart. Ja, und hier sind auch die nötigsten Dienstleistungsgebäude für unsere kleine Siedlung errichtet worden. Und wir haben hier noch jede Menge Fischereihäfen gebaut. Das können wir hier noch ein bisschen ausbauen. Deswegen habe ich die Straße hier auch weitergebaut. Da können wir es eigentlich so herumbauen. Ja, und da sieht es auch alles hier sehr schön kompakt aus. Die Geschwindigkeit kann jetzt wieder auf 70%. Für den Bau habe ich das runtergeschaltet. Ja, und jetzt müssen wir erstmal wieder warten und unsere Wohngebäude entwickeln lassen. Ja, dieses Wohngebiet werden wir ja schon so weit entwickeln, dass jetzt Geschirr angenommen werden kann in den Basaren. Ja, wir sollten jetzt für Bier tatsächlich auch ein Limit einstellen. 600 Einheiten, 800 Einheiten müssen in den Warenlagern bleiben. Ja, und auch für Leinen, denke ich mir mal, müssen wir ein höheres Limit stellen. Da machen wir auch mal 800. Und wir müssen das natürlich jetzt anpassen. Sobald wir dort irgendwo einen Mangel haben, müssen wir den Export dann für dieses Gut ausschalten. Ja, und ihr seht, unser Versorgungszentrum für das Villengebiet ist schon gefüllt mit allen Gütern. Unsere Marktfrauen kaufen auch hier schon fleißig ein. Ja, und auch das Silo wird gut gefüllt. Da kommt jetzt gerade wieder Fisch. Das funktioniert sehr gut, da bin ich ganz zufrieden. Ich denke mir, wir werden hier nochmal ein paar Fischereihäfen bauen. Fisch können wir nämlich auch ja noch entsprechend verkaufen. Ja, und dann bauen wir hier so einen Loop und dann können wir hier entsprechend auch nochmal Feuerwache und Architekturbüro bauen. Ja, und hier auf unserer Baustelle des Caesareums können wir schon immer mehr erkennen. Der kleine Tempel ist schon fertiggestellt und jetzt werden die Bodenplatten für die übrigen Gebäude errichtet. Wie unser Vorarbeiter mitteilt, wird am Vorhof gearbeitet. Wir haben 45% des Bauwerkes fertiggestellt. Wir brauchen jetzt noch 88 Marmorblöcke, das sind 22 Ladungen und wie gesagt, die 8 Blöcke Granit, das sind 2 Ladungen. Ja, unser Villengebiet entwickelt sich auch prächtigst. Ich habe jetzt doch noch die letzten Dienstleistungsgebäude errichtet, nämlich das Senate House und die Bibliothek. Dann können die schon entsprechend mit Waren versorgt werden. Der Weg ist ja doch etwas weit für die Versorgung, aber ich denke mir mal, das funktioniert so. Ja, und ich denke mir mal, wir warten jetzt, bis wir die ersten Villen entwickeln lassen können. Ja, so schnell hat sich unser Villengebiet weiterentwickelt. Unsere Bürger warten auf Luxuswaren. Die geben wir natürlich jetzt gerne frei. Und dann kann hier tatsächlich die Entwicklung der Villen vollzogen werden. Eine erneute Forderung von der Stadt Rom. Wieder 500 Einheiten Luxuswaren in 11 Monaten. Naja, Luxuswaren importieren wir ja jetzt hier für unser Villengebiet. Da muss ich jetzt nur das Limit auf 500 stellen. Ja, und da sehen wir schon, wie sich unsere Villen weiterentwickeln. Wunderbar. Das haben wir jetzt soweit geschafft. Ja, das gefällt mir sehr gut. Wir lassen aber jetzt erstmal diesen Status. Denn wir müssen unser Villengebiet jetzt erstmal noch weiterentwickeln, indem wir für mehr Attraktivität sorgen. Und wir müssen auch die dritte Nahrungsmittelart jetzt zur Verfügung stellen. Sorgen wir erstmal für weitere Attraktivität. Ja, und die Kichererbsen können wir jetzt auch importieren.
Ich denke mir mal, 2000 Einheiten reichen. Ja, dann verschönern wir unser Villengebiet noch etwas. Oh, die Forderung kann schon erfüllt werden. Wunderbar. Dann bekommt Rom auch seine Luxuswaren. Und wir bekommen die Mitteilung, dass die nächste Überschwemmung perfekt sein wird. Ja, das freut uns sehr und ihr seht, unser Villengebiet hat sich wirklich grandios weiterentwickelt. Die vorletzte Ausbaustufe, das bescheidene Anwesen. Hier brauchen wir jetzt noch ein bisschen mehr Attraktivität. Ja, und hier muss jetzt die dritte Nahrungsmittelart zur Verfügung gestellt werden. Ja, ich denke mir mal, wir werden jetzt tatsächlich die Palastanlagen entwickeln lassen. Dann können wir nämlich hier auch jede Menge Steuern eintreiben. Rom schenkt uns wieder 7 Waffen, da wir die Luxuswaren zur Verfügung gestellt haben. Aber Waffen brauchen wir jetzt wirklich nicht mehr. Das lehnen wir ab. Ja, schaut euch unser Villengebiet an. Wir haben schon die ersten Palastanlagen. Die dritte Nahrungsmittelart ist jetzt auch angekommen. Ja, und ich denke mir mal, ja, schade. Eine Villa muss sich noch entwickeln. Da fehlen tatsächlich noch die Kichererbsen. Aber das wird wahrscheinlich gleich erfolgen. Und dann haben wir auch unsere Palastanlagen fertig entwickelt, sogar mehr als gefordert. Ich finde, das sieht richtig gut aus. Bin wieder sehr stark begeistert, wie ihr merkt. Ja, und wir müssen uns jetzt noch um die Kulturwertung kümmern und natürlich um das Bevölkerungsziel. Die Wohlstandswertung müsste jetzt eigentlich steigen durch unsere Villen. Ja, und für die Kulturwertung müssen wir jetzt weitere Bühnen bauen. Da werden wir jetzt nach und nach schauen, was wir alles benötigen. Ja, und die Königreichswertung, da hoffe ich mal, dass wir noch einen Segen von Re bekommen und noch weitere Forderungen erfüllen können. Aber wir müssen noch ein bisschen was tun, bis wir diese Kampagne abgeschlossen haben. Part segnet uns und füllt ein Warenlager, wo wir noch Kapazität haben, mit Edelsteinen, Ton, Flachs, Leinen oder Schmuck. Und wir haben ein ganzes Warenlager voll Leinen. Fantastisch. Ja, ihr seht, das erste Wohngebiet ist jetzt auch mit Bier versorgt worden. Und dieses Wohngebiet hier habe ich auch schon jetzt so weit, dass es mit Bier versorgt werden kann. Für die Kulturwertung brauchen wir jetzt einen Zoo. Den brauchen wir ja immer, wenn wir eine Kulturwertung über 70 haben wollen. Ja, und die Wohlstandswertung schießt in den Himmel mit unseren Palastanlagen. Dann bauen wir unseren Zoo, dafür müssen wir aber Wild importieren. Kurz hier den Import starten. Wir brauchen wirklich nicht viel. 400 Einheiten reichen voll und ganz. Hier dieses Warenlager, wo Fisch eingelagert wird, kann jetzt entsprechend auch Wild annehmen. Wo ist es? Da. Stroh haben wir ja. Und dann bauen wir jetzt unseren Zoo. Der kommt hier hin. Wunderbar. So, dann kann noch ein bisschen hier Verschönerung durchgeführt werden. Oh nein, wir haben wieder eine Heuschreckenplage. Wieder kommen sie von Nordosten. Ja, und wieder werden unsere Ernten hier vernichtet. Es kann aber sein, beim letzten Mal hatten wir es ja tatsächlich, dass hier noch etwas geerntet werden konnte, weil die Heuschrecken erst so spät über unsere Felder herfallen. Ja, wir bekommen ein Geschenk des Nachbarn. Just wo unsere Heuschrecken unsere Ernten vernichten, kriegen wir 2600 Einheiten Getreide geschenkt. Und das nehmen wir natürlich gerne an. Vielen Dank. Da müssen wir bestimmt wieder eine Forderung erfüllen. Schauen wir mal. Ja, und wie ich es vermutet habe, ein Teil der Ernte konnte dann doch noch entsprechend gesichert werden. Naja, ich glaube, das werden wir ganz gut überstehen. Unser Zoo ist auch in Betrieb. Und Re ist auch glücklich mit uns. Unsere Handelspartner kaufen mehr, als sie eigentlich vorhatten. Ja, vielen Dank. Ja, und bei unserer Baustelle des Caesareums kann man jetzt sehen, wie die Säulenhalle entsprechend errichtet wird.
Ja, wir haben noch die Handelsroute von Mennefer, stelle ich gerade fest. Die haben wir noch gar nicht aufgemacht. Die verkaufen uns ja auch Geschirr und Papyrus. Wir werden wahrscheinlich gleich den Export von Papyrus einstellen und dafür importieren, wenn wir die ganzen Bibliotheken errichten müssen. Okay, Handelsroute nach Mennefer wird eröffnet, eine Landroute. Sehr gut. Ja, habe ich gar nicht gesehen. Das kann man auch hier etwas schlecht erkennen, welche Handelsrouten wir jetzt schon aufhaben und nicht. Aber wir haben es ja jetzt noch erkannt und entsprechend gehandelt. Wunderbar. Wir werden jetzt nach und nach die beiden letzten Wohngebiete auch entsprechend mit Bier versorgen und mit den Arbeitskräften, die uns dann zur Verfügung stehen, die Kulturwertung von 80 hoffentlich erreichen, indem wir jede Menge Kultureinrichtungen bauen. In unserem Villengebiet haben sich jetzt auch wirklich alle Palastanlagen entwickelt. Das sieht fantastisch aus. Wir werden jetzt den Bereich hier bei dem Mausoleum für Kleopatra noch entsprechend ausdekorieren und unser Caesareum hier zu Ende bauen. Wir haben gerade gesehen, dass das Dach jetzt vom Säulengang komplett fertiggestellt worden ist. Wir brauchen jetzt noch 40 Marmorblöcke, das sind 10 Ladungen und natürlich die 2 Ladungen Granit. Einige Jahre sind vergangen und ich habe, wie gesagt, an unserem Mausoleum für Kleopatra jede Menge Dekorationen durchgeführt. Das sieht richtig gut aus. Ich werde jetzt noch hier in diesem Bereich mit Straßen füllen. Ich denke mal, das sieht dann doch etwas großzügiger aus. Ja, so gefällt mir das. Das sieht doch richtig gut aus. Auch die letzten 2 Wohngebiete haben wir voll entwickeln lassen und haben auch entsprechend jede Menge kulturelle Einrichtungen gebaut. Wir haben jetzt eine Kulturwertung von 75 und wir brauchen jetzt noch weitere Bühnen. Das Bevölkerungsziel haben wir auch erreicht. Da brauchen wir unsere Wohngebiete gar nicht weiter zu entwickeln. Das ist gut. Das Leinen werden wir jetzt nur für unsere Einbalsamierungshäuser und für unsere Palastanlagen verwenden. Ja, und auch der Bau unseres Caesareums neigt sich allmählich dem Ende. Jede Menge Details kann man jetzt hier erkennen. Mit dem schönen blauen Dach und hier die Rampe im Vordergrund. Wir brauchen jetzt wirklich nicht mehr sehr viel. 16 Marmorblöcke brauchen wir noch. Das sind 4 Ladungen. Ja, und wir sollten jetzt auch nicht vergessen, mal den Granit einzukaufen. Das können wir jetzt mal machen. Wir brauchen ja 8 Blöcke. Ja, und Marmor, da müssen wir jetzt noch weiter importieren, aber auch aufpassen, dass wir nicht zu viel importieren. Da werden wir gleich den Handel auch dann stoppen. Ja, so allmählich kommen wir in die finale Phase unserer doch sehr anspruchsvollen Kampagne. Wir warten jetzt, bis das Caesareum tatsächlich fertig gebaut ist und werden dann noch weiter Kultureinrichtungen bauen, damit wir auf die 80 Kulturwertung kommen. Der Bau des Caesareums ist bald fertiggestellt. Wir sehen, dass jetzt schon die erste Ladung Granit geliefert wird. Das heißt, auch dieses Bauwerk ist bald fertiggestellt. Ja, und da kommt auch die letzte Granitladung. Damit haben wir alle Materialien zu unserem Monument gebracht und es kann jetzt fertiggestellt werden. Ja, unser Steinmetz ist schon auf dem Weg. Ja, und wir bekommen eine perfekte Überschwemmung. Vielen Dank. Es ist vollbracht. Auch das kunstvolle Caesareum als Andenken an ihren geliebten Julius Caesar ist fertiggestellt. Ja, und der Text schon sagte, die Kunde dieser unvergleichlichen Schönheit des Gebäudes hat sich in der ganzen Region wie ein Lauffeuer verbreitet. Ja, und es sieht auch wirklich fantastisch aus. Hier der Granit ist für die beiden Obelisken gebraucht worden. Ja, wirklich eine würdige Gedenkstätte für Julius Caesar. Wir werden jetzt hier natürlich auch noch mal ein paar Verschönerungen durchführen. Das ist natürlich klar. Große Statuen müssen hier hin. Die müssen hier entsprechend dieses Bauwerk flankieren. Ja, wir brauchen jetzt unsere Gilden nicht mehr. Die können ja alle entsprechend abgerissen werden. Leider haben wir etwas zu viel Marmor importiert. Können wir den verkaufen? Oh, die können wir sogar verkaufen. Ja, dann tun wir das doch.
Ja, wir brauchen jetzt für die Kulturwertung noch ein Senate-Haus. Das ist kein Problem. Das errichten wir hier noch. Das passt nämlich jetzt genau noch hier rein. Sehr schön. So, den Rest können wir dann hier mit Gärten verschönern. Ja, und wie ich es vermutet habe, wir haben zu wenig Bibliotheken. Das ist immer so eine Sache bei der Kulturwertung. Ja, dann errichten wir hier noch eine Bibliothek. Ich habe jetzt zwar eine große Statue gebaut, aber hier kann auch eine Bibliothek hin. Warum nicht? Endlich haben wir es geschafft. Wir haben die Kulturwertung von 80 erreicht. Dafür haben wir bei der Gesundheit 13 Arztpraxen, 5 Zahnarztpraxen und 5 Einbalsamierungshäuser. Bei der Bildung 5 Schreibschulen und 8 Bibliotheken. Bei der Unterhaltung 26 Jongleurbühnen, 12 Musikbühnen, 7 Tanzbühnen, 2 Senate-Häuser und einen Zoo. Sowie für Re 9 Tempel, für Part 6 Tempel und für Bastet 6 Tempel errichtet. Wir brauchen jetzt nur noch die Monumentwertung und die Königreichswertung. Bei der Monumentwertung müssen wir noch das Leinen ausliefern. Bevor wir das machen, werden wir aber dem ägyptischen Volk schon mal ein Geschenk schicken, und zwar ein großzügiges. Dann haben wir nämlich auch die Königreichswertung von 80 erreicht. Ja, und bevor wir jetzt die letzten Grabbeigaben verschicken, nochmal einen Blick auf unsere fantastische Stadt Alexandria. Wenn wir Alexandria durch die Stadttore erreichen, werden wir hier durch das Mausoleum von Kleopatra VII. Begrüßt, herrlich ausdekoriert mit Statuen und Gärten. Am Ende des Mausoleums haben wir hier unser fantastisches Villengebiet mit 8 Palastanlagen. Ja, und hier haben wir unsere Armee aus einer Infanterie und einer Bogenschützeneinheit. Über diese breite Magistrale erreichen wir dann hier unsere fantastische Stadt mit 4 voll entwickelten Wohngebieten, die sich hier um die Monumente des Mausoleums von Alexander dem Großen, die große Bibliothek und dem Tempelkomplex von Re gruppieren. Ja, und am Ende der Achse haben wir hier das Caesareum, die Gedenkstätte für Julius Caesar. Auf der Südseite, wie gewohnt, unsere große Papyrusproduktion und hier Getreidefelder und Gerstenfarmen, um unsere Stadt entsprechend zu versorgen. Ja, hier unser großes Handelszentrum mit den ganzen Docks und der Produktion von Bier und Leinen. Auf dieser kleinen Insel haben wir wie gewohnt Fischfang betrieben und hatten hier wirklich eine kleine Kriegsflotte. Ja, und der Leuchtturm von Paros leitet unsere Handelsschiffe sicher in den Hafen von Alexandria. Wir liefern jetzt die letzten Grabbeigaben aus, die 400 Leinen, die wir auf Lager haben, und beenden damit diese monumentale Kampagne. Wir haben es geschafft. Wir haben Alexandria zu einer glorreichen Metropole ausgebaut. Kleopatra kann stolz auf diese Stadt sein. Und wir schauen, wie es weitergeht. Alexandrias Pracht und das Schicksal Ägyptens sind unter ihrer Führung in guten Händen. Marcus Antonius erwies ihnen gebührende Hochachtung, als sie ihm auf seiner Suche nach finanzieller Unterstützung seiner Ziele endlich die Gnade ihrer Anwesenheit gewährten. So überwältigt war er von ihnen, dass er als ihr Begleiter und Geliebter nach Alexandria kam. Die nächste und auch letzte Kampagne aus der Episode Kleopatras Hauptstadt trägt den Namen Actium. Bis dahin wünsche ich alles Gute und sage Tschüss, euer Dominus.